Heepoli babeli boobly babelipo Willkommen zurück Willkommen zurück zu HUE Ich bin gerade dabei, Gethulu heraufzubeschwören. Und die dabei will Cosby heraufzubeschwören. Ich bin der verstärkste Steherkaste und ich bin mir mit euch. Und ich bin mir mit euch. Ja, ich bin mir mit euch. Ich bin der perfekt Steherkaste und ich bin mir mit euch. Ja, ich bin mir mit euch. Ja, ich bin mir mit euch. Wie gesagt. Ich denke, ich habe abonniert den Kommentaren. OOOOOOHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHH Wenn am Ende von dem Spaketoolo kommt Wieso kann man immer davon ausgedacht, dass der Spaketoolo kommt? Es passiert einfach zu häufig Du musst das körper jetzt ganz um, Alter Ich dröse nicht, ich riecht gar nicht Oh, ich verholt Freunde, ich habe mir vorgenommen, dass ich jetzt in dieser Folge andere Namen rülpse Mit so wie Jessica So wie Jessica Ich bin vor kurz auf Markus gekommen. Ich glaub, es wird Markus. Wenn sie es ausgeht. Radio, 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 Radio. Oder wenn er genau an der Kanten gestanden war. Du weißt, das ist nicht ausgegangen. Das war dann so ein ritiger Mario Moment, oder? Nein! Zumindest Pfeilbrugger. Wie wenn mein Schneelaufentisch klatscht und der eurer Johnny sein Fisch klopft. Und die eurer Johnny ihr Schnitzel klopft. Dann weiß ich das wieder sonst was. Und der eurer Johnny seine Frau klopft. In meinem Kitz. In meinem Kitz. Leben wir jetzt mittlerweile im Kitz oder was? Da müssen wir auch mal ein bisschen arbeiten und dann erwartet man sowas nicht. Ist mir nur irgendwas entgangen was ich wissen soll. Johnny Depp ist gestorben. Warte mal. Ich hab knapp verkackt. Ich hab knapp verkackt. Oh. Ja du schüppst es nur einer. Du schüppst es nur einer. Du schüppst es. Du schüppst es da rein. Du schüppst es da rein. Ja und dann brauchen wir nur Arn. Ja ich mach Schokolade. Ja ganz oben. Nein da ist nicht nur die Tür. Timaran. Es ist der Langewage of Love. Nein mach Timaran. Ich hab ja ein Timaran doch dabei. Achso. Timaran ist der Langewage. Kommt da so einen Bernd und hier ab. Kuller Augen spielt mit Schwanz. Was ist das? Er spielt mit Schwanz. Kuller Augen spielt mit Schwanz voller Fantasie. Früher war er. Klein und blass. Doch das ist vorbei. Jetzt ist er ein Comedyass. Das ist doch viel lustig. Und ein kleines Wunder. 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 Er liebt sich. Kann lachen. Wie die Sonne beim Fuuuuh. Schie haben wir. Merlin kann spielen. Mit seinem Schniedel bis er platzt. Schau doch vor dem Platz der Schniedel. Das war doch voll schlimm eigentlich. Das geht gar nicht. Warum nicht? Er hat Schwellkörper. Theoretisch können die platzen. Theoretisch kann aber die Wagen auch platzen. Theoretisch kann mein Luftballon auch platzen. Hey da ist wieder Dr. Grey. Dr. Grey. Dr. Grey. Dr. Bob. Dr. Bob. Das ist Dschungelcamp Freunde. Das ist Dschungelcamp. Ciao Dr. Grey. Achso das heißt wir kriegen wieder vor. Sag an meinem. Dengel. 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 It's something like red. It's all language of love. Dengel. Dengel. Guck mal language of love. Ja. Hey das ist echt liebesvoll. Rot wie die Liebe. Rot wie Blut. Rot wie der Tod. Rot wie die Liebe. Ok. Rot wie die Liebe. Freunde fühlt euch geliebt von irgendjemandem der euch. Von irgendjemand der euch liebt. Rot wie dein Libido. Und grün wie meine Köcke. Nachdem ich Spinnen abgegessen habe. Die Farbe von dem Blut und Weinen tut. Hallo warum von Wut. Warum nicht von Liebe. Weil sie keinen Platz für Liebe hat. Das ist scheiße. Jeder selbst will einen Platz für Liebe haben. Ja. Für alle unsere Sprachen. Für alle unsere Sprachen. Für alle unsere Sprachen. Dann hast du vielleicht Michi Lauda. Der nennt so. Oh nein. Er hat keinen Platz für Liebe. Wir sprechen die Sprache der Liebe. We speak the language of love. Oh oh oh. Oh oh oh. Oh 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 oh. It's the language of love. Du hast sogar nur den Platz mit der Japanerin. Das gehört. Sie macht das echt gut. Ja sie sie. Also sie praktisch das soll es heißen. Die Sprache der Liebe ist so Seehund Sprache. Robben Sprache. verdammt sexy auf einmal dann. Schaut schon gut aus, ja. Würde ich kaufen. Sehr gut. Sehr gut, wir unterstützen Rassismus gegen Ihr Volk. Sehr gut, das schauts wie ein Breath of the Wild. Ja. Wenn's blau ist, schauts viel mehr aus wie ein Breath of the Wild. Ja. Oder orange. Sicher, es wird orange, wenn's böse ist. Und blau erst, wenn's gut gemacht wird. Achso, du meinst die Schreiner. Ja, ja. Was denn für uns? Es gibt nichts anderes im Breath of the Wild. Ja, die Ding, die Wächter. Was war das jetzt? War das jetzt ein Jo? Oder... Ich kenne irgendwen, der so hasst. Ja, Stöhnbärts. Ja, Stöhnbärts. Unser Nachbar Stöhnbärts. Stöhnbärts. Stöhnbärts, der wie hart. Wow, ich mach das nur, damit Sigi mit uns reden kann. Ja, sicher. Ja, Sigi. Here we go. Here I go again on my own. Out. Walking down. Yeah. The only road I've ever known. Ja, Scheiße. Ja, Kack. Ja, das ist so gross. Ja, aber du hast jetzt genug Farben. Jetzt hab die mal nicht so... Was willst du denn da? Was willst du denn da? Was willst du denn da? Fischstärbel, oder? Was willst du denn da? Ja, ich mag ja Dr. Fischstärbel. Ja, das passt aber perfekt. Ja, gut gemacht. Danke. Gern, gern. Was willst du denn da? Danke, Präsident Obama. Hey, I'm Grump. I'm not the Grump. Es sind die Game Grumps. Sie sind cool, Freunde. Sie sind cool. Sie sind wie wir, nur auf Englisch. Circa. Und beliebt und bekannt da. Ja. Und sie haben keinen Fischstärbel. Ja. Wo kämmen wir überhaupt der? Irgendwo in Amerika, oder? California. California Dream. California Dream! No, es ist California. All I ever wanted was the world. Ja. Ja. Ja, du siehst ja. Ja. Ah, I can't have what I need. He don't. All I ever wanted was the world. All I ever wanted was the world. Nein, nicht zurück. Nicht, nicht. Ja. Prima Donna Girl. Ja. Ja, du denkst mir gerade so. Ja, jetzt warte doch, dass sie das stimmt. Das ist fast wie. Cat. Le. Von. Your. Your. That. We're. A. Thousand miles apart. In. This. Me. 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 What the fuck. What the fuck, man. What the fucking fuck. Ah, ich weiß nicht. Ach so, du schiebst den blauen ganz durch. Ja. Ich steck meinen blauen immer ganz durch. Mhm. Damit du den gelben deinen Spalt stecken kannst. Ich steck meinen gelben immer deinen Spalt. Wow. Ach hier. Ach hier. Ach hier. Ach hier. Ach hier. Ach hier. Bist du? Ach hier? Ach hier, Alter. Ach hier? Das ist ja ganz harte aneinander. Ach hier? Ach hier. Ach hier? Ach hier? Ach hier Ach hier ja? Das ist der Mann der meinen Kebab schneidet Der Mann der meinen Kebab schneidet Ach hier Er ist ein guter Kerl Der Mann der meinen Kebab schneidet ist Ach hier Und der ist Ach hier Er war vorher Ach hier hab ich gesehen Was Ach hier war? Ah neen, ah neen Jetzt sag bloß du warst Ach hier Das war ja Urlaiwons Hallo? Ach scheiße Wuh Wien Wuh Ich wollte kurz so sagen Du hast keine Macht über ihn You don't owe him He's not a ma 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 You don't owe him Du gehst einfach durch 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 Ich glaub so ist das Spiel kaputt gemacht Weißt du was ein Problem da stehen könnte? Weißt du was ein Problem da stehen könnte? Du gehst einfach durch Ich hab mal ernsthaft das Problem So wie das nix Doch Du gehst einfach durch Du gehst einfach durch Oh du dreckiger Du gehst einfach durch Du gehst einfach durch Du gehst einfach durch Einmal auf mich hören hier Einmal Ein einziges Mal Sollst du mal auf mich hören Hey du hast ne Schlüssel Glaube Schaut sich mir das bisschen so aus Versetzen Na cool Das schaffst du so Ich hab ihn immer wie vorher Doch Er ist determined Filled with determination And semen Oh god Es war schon wieder Aralf You don't own me Niemand war jetzt da Ich bin Carly Rae Chapsen Ich bin Carly Rae Chapsen Willkommen bei Peter Fox Live Peter Fox Peter Fox Live Peter Fox Is alive Boah Oh Er bleibt da stehen Und dass er den Schluss noch macht Oh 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 Let's go Crazy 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 A rote wand A rote wand Oh Oh Das macht dann natürlich Sinn Ja Come over Come over Come over It's the language of love A rote wand Rrrr Brrrr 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 Jetzt der language of Brrrr Brrrrrr Was ich berex от Brrrr Ja Das werdthin ausgelöst ja da macht man ja dann noch weiter und dann nennen wir es einfach wie so wie aus Heimann ist wirklich solid. Oh ja. Oh ja. Heimann ist gerade mehr solid als Snake. Heimat! Heimat, liebe Österreich! Ich glaube, er kreist leider. Heimat, liebe Österreich! Mami! Oh ja, das war der kleine Zipi-Bruder. Was, der kleine Zipi-Bruder? Ja, der kleine Zipi-Bruder von Obersepp. Scheiss Obersepp, Bruder. Der kleine Zipi-Bruder von Obersepp. Ja, der ist scheisse. Oh, Mann! Oh! Oh, was hat das so passiert? Das hätte aber so knapp werden können. Ja. Oh! Run, boy, run! Bo, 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 bo. Hallo? Hallo? It's Ma? Do you hear Ma? Mama? Aber wann da Rangadala? Aber... Mama! Nimm mich wieder zurück, heim zu dir! Mama! Oh, Mama! Nimm mich wieder zurück, heim zu dir! Oh, Mama! Oh, die Doody!